Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Verwähne zur heiligen Mutter Anna. Sechster Tag. Begrüßung der heiligen Mutter Anna. O heilige Mutter Anna. Mit deiner liebsten Tochter Maria und ihrem göttlichen Sohn Jesus Christus grüße ich dich. Ich bewundere die Größe, zu der dich Gott erhoben hat. Durch Maria danke ich dem Allerhöchsten für all die Gnade, die er dir erwiesen hat. Dir empfehle ich mich, so wie die Mütter und die Jugend heute und alle Tage des Lebens. Steh mir bei in allen Versuchungen und Gefahren. Besonders aber in der Stunde meines Todes. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, weil du eine Tochter empfangen hast, welche die Mutter des Welt erlösers wurde. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, Mutter der Himmelskönigin, denn aus dir ging hervor der hellglänzende Meeresstern. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, Mutter der allerseligsten Jungfrau Maria, die als immerwährende Jungfrau zugleich Mutter unseres Erlösers ist. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, die du allein Gott die Gnade empfangen hast, Mutter Mariens und Großmutter Jesu Christi zu sein. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, frohlocke und freue dich ohne Ende, dass du von Gott so bevorzugt worden bist. Bitte aber und flehe für mich, bei Maria, deiner reinsten Tuchte, der Ehren Himmelskönigin. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O Gott, der du gewollt hast, dass die heilige Anna durch die Mutterschaft Mariens, der seligsten Jungfrau, Mitarbeiterin am Erlösungswerk deines eingeborenen Sohnes sei, verleihe uns, wir bitten dich, dass wir die Mutter deines Sohnes und ihre Mutter, die heilige Anna auf Erden so verehren, dass wir in der Todesstunde uns ihrer Hilfe und ihres Beistandes erfreuen und dich im Himmel ewig loben und preisen können. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Amen. Denn du bist eine überaus barmherzige Mutter und hilfst, alle Notleidenden von diesem Vertrauen erfüllt. Nehme ich meine Zuflucht zu dir und bitte dich. O Mutter der Himmelskönigin und Großmutter Jesu Christi des Welterlösers, komm mir mit deiner mächtigen Fürbitte zu Hilfe. Erflehe mir mit deiner glorreichen Tochter Maria von Gott die Gnade. Zu Ehren der neun Monate, in denen du die allerseligste Jungfrau in deinem Schoße getragen und sie ohne Makel der Erbssünder geboren hast, will ich nun neun Ave Maria beten. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeilt unter den Weibern und gebenedeiltest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstabens. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeilt unter den Weibern und gebenedeiltest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstabens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeilt unter den Weibern und gebenedeiltest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstabens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeilt unter den Weibern und gebenedeiltest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstabens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeilt unter den Weibern und gebenedeiltest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstabens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeilt unter den Weibern und gebenedeiltest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstabens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeilt unter den Weibern und gebenedeiltest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeilt unter den Weibern und gebenedeiltest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeilt unter den Weibern und gebenedeiltest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesene, heilige Anna, durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank für alle deine Gnaden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, wie auch jetzt und alles. Und in Ewigkeit. Gelobt sei Jesus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kinderlieben. Uns allen deinen Segen gibt.